Hast du so eine Story, wo du das hast, bist irgendwo? Ich habe sonst eine. Die muss ins Also. Internet. Internet vergisst nie. Wir waren erste bis vierte Klasse gewesen. Wir waren die Jüngsten gewesen. Ich war ganz schüch gewesen. Also ich bin früher wirklich auch die schüchste Person auf der Welt gewesen. Ich habe mich nie etwas getraut zu fragen, nichts. Und dann sind wir dort so im Halbkreis gehockt. Alle grossen Viertklässler dort, alle älter als ich. Und wir haben so besprochen, wer was beim Theater spielt. Und dann hat man sich immer so müssen melden, wer was spielt. Und meine Lehrerin hat das einfach unbedingt jetzt erklärt gehabt. Und ich habe wirklich ungelogen eine halbe Stunde meine Hang aufgehabt, weil ich unbedingt aufs WC müssen. Aber ich habe mich nicht getraut, einfach aufzustehen oder einfach rauszusagen, ohne dass sie meinen Namen sagt, dass ich darf reden, zu sagen, ich muss aufs WC. Und dann irgendwann habe ich wirklich einfach, was wirklich, wirklich, wirklich dringend ist, habe ich gesagt, kann ich schnell aufs WC? Dann gehe ich vor die Tür, tue die Tür zu hinter dem Klassenzimmer und dann läuft es einfach. Nein! Und dann habe ich mir so hart vor dieser Tür mir in die Hose geschifft, dann bin ich noch aufs WC und dann habe ich nicht gewusst, was mache ich. So, fuck, man. Das ist richtig schlimm jetzt gut. Dann habe ich so gefragt, wieso hast du nasse Hose? Dann habe ich auch noch gesagt, ja, ich bin eben vorhin in den Schnee gefallen. Ah, easy.